Und die passt exakt unter dem neuen iMac durch. So, zu meiner Überraschung, es ist gerade mal 8 Uhr und der DHL-Mann war schon da, hat dieses Paket gebracht und wie bei Apple das so üblich ist, war wieder diese kleine Lasche da dran und reißt man die auf, reißt man, bis die ganze Packung einmal komplett auf ist. Was ist da wohl drin? Und da ist er, ein AirPod Mini. Ein HomePod Mini, sorry. Dann hier das entsprechende Zubehör. Stecker noch. Bisschen was Beiwerk, wie man das halt so von Apple so kennt. Irgendwo wird jetzt auch noch das Kabel sein. Das ist hier unten. Das ist auch fest verbunden, wenn ich das richtig sehe, mit dem HomePod. Und jetzt schließen wir das Ding mal an. Vielleicht noch am Rande interessant, war ein Apple-Aufkleber mit dabei. Natürlich war ein Apple-Aufkleber mit dabei. Letztes Blatt bei den ganzen Bedienungsanleitungen. Und ja, dementsprechend hat man auch wieder einen Apple-Aufkleber. Ganz profan. So, jetzt habe ich mal den Stecker reingesteckt. Und der fängt jetzt auch gleich an zu booten. Bin ich mal gespannt, wo der zweite dann bleibt. Ich hoffe, der kommt gleich noch. Oder der DHL-Mann hat den vergessen im Wagen. Boah, das war schon mal ein satter Klang aus so einem kleinen, kugeligen Gerät. Kennt man ja auch von anderen mobilen Lautsprechern, dass die mittlerweile richtig was an Wumms haben. Und ja, der wartet jetzt darauf, dass ich ihn einrichte. So, damit wir jetzt kein Rechteproblem bekommen, habe ich jetzt noch mal ein bisschen was Digitech-Musik hier aufgelegt. Rechtefrei natürlich, weil ich die selber gemacht habe. Ich weiß nicht, ob das jetzt im Video rüberkommt, aber das Ding ist schon ein richtig cooler Hammer. Kommt ein bisschen was raus. Das ist mega klein. Ja, der zweite ist auch unterwegs. Ich habe eben bei DHL angerufen, hat eine Viertelstunde gedauert. Und da wurden die Pakete aus Versehen zerrissen. Und das zweite Paket ist unterwegs. Ja, das ist es. Das ist der HomePod Mini. Und der macht auf den ersten Blick ziemlich viel Spaß. So, Ende gut, alles gut. Jetzt sind beide Boxen oder HomePods da. Werden auch hier schön bespielt. Und guckt mal, hier ist noch ein schöner Formfaktor. Das ist ja die Box in Space Gray. Die gibt es auch in Weiß. Und die passt exakt unter dem neuen iMac durch. Das beabsichtigt ist, weiß man nicht. Aber das ist jetzt mein neues Setting. Die Dinger machen guten Sound. Und ich habe viel Spaß. Local train. The next stop is Spring Street.